Jetzt kann man Turing-Maschinen nicht nur benutzen, um Sprachen zu erkennen oder zu entscheiden, man kann die auch zur Berechnung von Funktionen nutzen. Und da gucken wir an, wie das funktioniert. Also Turing-Maschinen zur Berechnung von Funktionen. Die Idee dabei ist eigentlich relativ einfach. Eine Funktion ist ja irgendwie eine Abbildung und da haben wir die Eingabe initial auf dem Band, dann lassen wir auf die Turing-Maschine loslaufen und wenn sie irgendwann hält, dann ist das, was auf dem Band steht, ist halt der berechnete Funktionswert. Und das ist auch genau die Idee, wie Turing-Maschinen Funktionen berechnen. Und das Ganze gucken wir nochmal formal an, wenn man das formal aufschreibt. Also eine Turing-Maschine T berechnet eine Funktion f und diese Funktion f ist jetzt eine Abbildung von Sigma Stern, weil die Eingabe, die die Turing-Maschine bekommt, kommt ja irgendwie aus dem Eingabealphabet Sigma und das, was rauskommt, ist irgendwas aus Gamma Stern und das, was sie berechnet, ist, wenn t mit Eingabe W aus Sigma-Stern, also ist die Eingabe, in eine akzeptierende Konfiguration kommt. Akzeptierende Konfiguration. Konfiguration sieht dann so aus, QAccept V gelangt. Und dabei gilt dann, dass der berechnete Funktionswert, wobei f t von w gleich v ist. Das heißt, bei der Turing-Maschine ist es so, dass das, was berechnet wird, also der berechnete Funktionswert, ist jetzt hier quasi nach Definition, ist es nur dieses v. Das heißt, dass der Kopf, der muss sich auf dem ersten Zeichen des berechneten Wertes befinden. Das, was links vom Kopf steht, ist egal, es zählt nur, was rechts vom Kopf steht. Also nur Teil rechts vom Kopf. Teil rechts vom Kopf ist relevant. Kopf ist relevant. Und jetzt natürlich die Frage, naja, was passiert eigentlich bei so einer Berechnung, wenn die Turing-Maschine nicht in einer akzeptierenden Konfiguration hält und dann ist der Funktionswert undefiniert. Und ft von w undefiniert ist, falls die Turing-Maschine T nicht oder verwerfend hält. Also dann nehmen wir einfach an, ist der Funktionswert undefiniert. Das heißt, wir können mit diesen Turing-Maschinen jetzt auch partielle Funktionen berechnen. Gut, gucken wir dazu ein Beispiel an. Beispiel-Turing-Maschine. Wie kann so eine Beispiel-Turing-Maschine aussehen? Und was wir dazu machen, ist Turing-Maschine, die einfach +1 berechnet. Also wir machen einfach ein Inkrement, eine Inkrementfunktion. Gut, Inkrement bedeutet, wir haben irgendwie eine Zahl auf dem Band, geschickterweise binär kodiert. Wir sind in so einem Startzustand. In diesem Startzustand gilt, wir betrachten in der Binärkodierung keine führenden Nullen. Das heißt, wir nehmen an, naja, es geht gleich mit der 1 los. Dann gibt es ein gewisses Problem. Und zwar ist es ja so, dass die Eingabe initial hier so auf dem Band steht. Und zwar, unglücklicherweise, könnte das ja eine Eingabe sein. Und hier ist es so, wenn wir hierauf 1 aufaddieren, dann hat die Zahl, die rauskommt, eine Stelle mehr.
Das bedeutet, wir müssen irgendwie Platz schaffen nach links. Aber hier ist das Band zu Ende. Das heißt, die Idee ist, dass wir zuerst in einem ersten Schritt diesen Teil der Eingabe einfach mal um ein Feld nach rechts kopieren. Das ist also das Erste, was die Turing-Maschine tut, um Überträge abarbeiten zu können, oder Berechnungen mit Überträgen machen zu können. Deswegen verschiebt sie erstmal die Eingabe um ein Feld nach rechts auf dem Band, um links Platz zu schaffen. Und das funktioniert so, dass sie sich im Zustand jeweils das Zeichen merkt, was sie noch schreiben müsste. Das heißt, wenn eine 1 kommt, dann wird das Ding gelöscht, damit ich Platz habe, und ich gehe nach rechts. Und ich merke mir im Zustand hier, den nenne ich deswegen auch E für 1, dass ich jetzt noch eine 1 schreiben muss. Weil die hatte ich ja gelöscht, die muss irgendwie noch mal kommen, die soll jetzt nach rechts verschoben werden. Dann gilt, wenn ich jetzt weiter Einsen lese, also wenn ich eine 1 lese, dann schreibe ich eine 1 und gehe nach rechts. Das heißt, alle Einsen bleiben so erhalten und ich merke mir weiterhin, dass noch eine 1 kommen muss. Wenn jetzt an irgendeiner Stelle mal eine 0 kommt, dann weiß ich ja, okay, ich musste mir diese 1 noch merken, die muss ich jetzt schreiben. Das heißt, wenn ich eine 0 sehe, dann ersetze ich die durch eine 1 und gehe nach rechts. Aber ich merke mir, dass ich jetzt noch eine 0 schreiben muss. Deswegen verlasse ich den Zustand, gehe hier hin. In dem Zustand hier bleibe ich jetzt so lange, wie ich Nullen lese. Das heißt, alle Nullen werden durch Nullen ersetzt und ich gehe nach rechts. Wenn ich irgendwann eine 1 lese, dann weiß ich, aha, ich musste ja noch eine 0 schreiben. Das heißt, wenn ich eine 1 lese, schreibe ich eine 0 und gehe nach rechts. Und merke mir aber, dass jetzt ich irgendwann nochmal eine 1 schreiben muss. Das Ganze funktioniert so lange, bis ich irgendwann am Ende bin, bis ich irgendwann das Blank lese. Und wenn ich das Blank lese, dann schreibe ich tatsächlich die Zahl, die ich noch schreiben müsste. Das heißt, dann mache ich einen Zustandsübergang zu B. Das heißt, sobald ich einen Blank lese, ersetze ich das Blank durch eine 1 und gehe in dem Falle nach rechts. Stehe ich wieder auf dem Blank. Das Ganze kann natürlich auch in dem Zustand passieren. Wenn ich hier ein Blank lese, dann schreibe ich die 0, die ich mir gemerkt habe, und gehe auch nach rechts. Gut, jetzt bin ich da. Habe ich den Teil schon mal gemacht. Jetzt gibt es noch einen Sonderfall, den wir noch nicht betrachtet haben. Und der Sonderfall ist, wir haben zwar keine führenden Nullen, aber die Eingabe selber kann ja die 0 sein. Also eine 0 wäre erlaubt. Und das machen wir extra, quasi per Hand. Das heißt, wenn ich initial eine 0 lese, dann gehe ich hier in so einen Zustand und verschiebe die 0 um einen. Wenn ich also die 0 lese, dann gehe ich einen nach rechts in den Zustand T. Und wenn ich dann einen weitergehe und dann nochmal eine 0, wenn dann das Blank kommt, dann war ja alles gut. Dann schreibe ich die 0 und gehe auch nach rechts. Gut, was ich jetzt also geschafft habe, ist, ich habe die Eingabe um 1 verschoben, bin ganz rechts. Das ist soweit gut. Stehe auf dem Blank. Jetzt gehe ich einen zurück. Also offensichtlich stehe ich ja auf dem Blank, weil ich war ja nach rechts gegangen. Das heißt, hier bin ich jetzt auf dem Blank. Und wenn ich einen nach links gehe, stehe ich jetzt auf dem letzten Zeichen. Und jetzt fange ich wirklich mit der Berechnung an. Das heißt, ich addiere jetzt plus 1 in binär auf. Und dazu mache ich Folgendes. Ich muss ja, wenn ich plus 1 aufaddiere, da muss ich jetzt alle Einsen nacheinander durch Nullen ersetzen, solange bis ich die erste 0 finde. Und das ist das, was hier passiert. Also, solange ich Einsen finde, ersetze ich die alle durch Nullen und gehe nach links. Von rechts nach links eben. Das Ganze mache ich so lange, bis ich irgendwann tatsächlich eine 0 finde. Wenn ich eine 0 finde, dann ersetze ich die durch eine 1 und gehe nach links. So, in diesem Zustand hier, da muss ich noch weiter nach links gehen, weil unsere Definition hat gesagt, dass der Kopf hinterher quasi ganz links von dem berechneten Funktionswert stehen soll. Das heißt, hier könnte ich ja noch in der Mitte des Wortes sein. Ich muss den Kopf aber noch ganz nach links verschieben. Das heißt, ich muss nochmal zurück. Also ich überlese alle Nullen, die noch kommen mögen, lasse die einfach dabei. Alle Einsen, die kommen, lasse ich auch so stehen, laufe einfach weiter nach links. So lange, bis ich irgendwann das Blank sehe. Und wenn ich das Blank sehe, dann weiß ich hatte ja alles um 1 verschoben. Das heißt, ganz links kommt irgendwann sicher ein Blank. Und dann kann ich einen nach rechts gehen und in den akzeptierenden Zustand übergehen.
Gut, das ist alles schon ganz schön. Der Fall funktioniert immer noch nicht, weil da finde ich nie eine 0. Es kann also sein, dass ich quasi nur Einsen ersetze, die ganze Zeit durch Nullen und irgendwann dann das Blank finde. Das kann passieren und wenn ich das mache, dann sehe ich irgendwann das Blank. Das Blank ersetze ich dann durch eine 1 und gehe nach links. In dem Falle tut das Linksgehen nicht weh, weil dieses Linksgehen ja praktisch dann nichts tut, weil ich schon am ganz linken Ende bin. Gut, das ist also eine Turing-Maschine, die genau diese Funktion berechnet, plus 1. Also die Funktion, die berechnet, sieht so aus, behaupte ich. f von w berechnet quasi, oder f von n. N berechnet n plus 1, falls n gültige Binärzahl ist. Binärzahl und undefiniert sonst. Okay, gucken wir einmal an, wie das tatsächlich funktioniert, diese Turing-Maschine. Gehen wir den nochmal für 2 Beispiele durch. Initial sind wir ja quasi mit dem Kopf hier bei dieser Eingabe. Jetzt ist es so, jetzt laufen wir hier hin. Und wir versetzen die Eingabe hier in diesem Teil um einen nach rechts. Also das ist nicht ein Schritt, das sind ganz viele Schritte. Aber was wir machen ist, wir versetzen das um 1 nach rechts. Das heißt, wir haben dann hier so ein Blank, haben dann die Einsen alle hier stehen und stehen dann irgendwann mit dem Kopf hier. Dann sind wir hier in diesem Zustand C. Also Zustand C. Q ist gleich C. Wenn wir da sind, laufen wir hier in diesem Zustand C. Bleiben wir in dem Zustand C, laufen nach links, ersetzen alle Einsen durch Nullen. Das heißt, da sieht das dann irgendwann so aus. Wir haben 0, 0, 0, haben die alle durch 0 ersetzt und irgendwann steht der Kopf dann quasi hier. Muss ja so aussehen. Wir sind immer noch in Q gleich C. Und da ist es jetzt so, jetzt ersetzen wir dieses Blank durch eine 1 und gehen in Zustand A. Das heißt, dann haben wir tatsächlich das hier auf dem Band stehen. Und der Kopf, weil der um 1 weiter nach links gerückt ist, aber nichts passiert, sind wir hier im Zustand A. Also Q ist gleich A. Also das sieht schon mal alles gut aus. Können wir ein zweites Beispiel angucken, was passiert eigentlich, wenn wir etwas freundlichere Eingabe haben. Sowas zum Beispiel. Gleiche Idee. Wir kopieren zuerst alles nach links, haben dann also zuerst hier das Blank, dann 1, 0, 1, 1 da stehen. Dann ersetzen wir alle Nullen durch, alle Einsen durch Nullen. Dann sieht das so aus, wir haben das Blank da stehen, ganz links. Dann 1, 0, 0, 0. Dann stehen wir hier, sind in dem Zustand. Da gehen wir dann so vor, dass wir diese 0 durch eine 1 ersetzen. Also diese 0 wird zur 1. Dann haben wir Blank 1, Blank 1, 1, 0, 0. Und dann laufen wir in dem Zustand ganz nach links, so lange bis wir das Blank lesen. Das passiert an der Stelle tatsächlich schon sehr schnell und dann sind wir entsprechend hier im Endzustand. Das heißt, wir haben dann hinter dieser Version 1, 1, 0, 0 und dann steht der Kopf da, genau wie er sein sollte, weil wir dann die Transition genommen haben. Gut, also so auf diese Weise berechnen Turing-Maschinen Funktionen. Wir können die also auch wirklich für Berechnungen einsetzen. Das war auch tatsächlich die erste Idee, wofür man die gebraucht hat.